So, willkommen Ups. zusammen. Wir sind wieder zurück. Willkommen zusammen. Ja. Wir sind wieder zurück bei der nächsten Folge. Das letzte Mal haben wir hier so ein bisschen unsere Kisten da und die Farm angefangen zu bauen. Jetzt sind wir hier da noch das Häuschen am fertig machen. Also ja, fertig machen kann man noch nicht sagen. Egal. Weitermachen. Und Ja. weitermachen, genau. Wir, Der ist gerade in der Höhle verschwunden. Ich hole Ja, mal ich noch komm ein mal bisschen Holz für das Haus. Wir haben Fall direkt. Hey, wer baut mir jetzt dazu? Niemand. Hey, hör jetzt auf. Geh raus. Hey, die Kuh geht mir langsam auf den Sack. Ich glaube, die ist langsam fällig. Hä? Nein, die brauchen wir zum Fortgepflanzen. Ja. Nein, jetzt decken sie das Zeug. Scheiße. Nicht der Wärzli sind gewachsen. Blöd gegangen, ist blöd Nicht der gegangen. Wärzli. Was? Ich muss da Obsidian Dann mit ihm schwul, nicht der Wert. Minim, ja. Okay, mit dem Knockback-Schwert gegen das Skelett. Wo ich es jetzt gerade auf die andere Seite habe geschleudert. Ist nicht der Gescheitste. Boah, bin ich müde. Ja. Ja. Ja, das Leben ist kein Güte. Nicht so viel Mal. Sport machen und mehr gamen. Ja. Hey, ich mache auch mal ab und zu Sport. Gell, Demo? Du auch. Ja, mach ich. Eben. Ich mache auch Sport, ich laufe im Stop. Gehst du echt Nein, bei nein. GameStop einkaufen? Nein, Alter. Lol, das Skelett hat Uhren vereimt. Vereint. Demo, willst du wirklich noch weiter rüber, Kollege? Demo, willst du Aha. wirklich noch weiter rüber? Ja, aber. Ja, mach Ja, ja, so du in der kannst noch- Ecke. Ja, okay. Dann Ah! mache ich da noch mit Erde auffüllen. Hä? Dann Nose. können wir die Birken noch. Birken. Nose. Nicht. Birken noch umhauen. Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst sie gut haben. What aus dem Packer? Okay, der Insider. Was? Ich hab keine Ahnung, Mann. Ja. Es Eben. gibt darum so ein Ich Video von irgendwie Oh. SF auf und davon. Und er ist echt so ein Mann mit seinem Gil im Backer und er ist es eben noch lustig, oder? Und er redet genau so, wie man alles Witze macht, weißt du. Weißt du, Da hat's noch eine Schlucht. Er will eben den Gil aus dem Backer und er sagt ihm der Vater, er Das soll sich Backer. gut haben. Und dann geht der Gil ab, weißt du. Und dann mögt ihn der Vater an, weil er ist runtergefallen. Oh, ja. Und so. Richi! Er ist brutal getrainiert. Vor allem, er heisst Richi, der da Richi. Ja, er ist Richi. Also nicht gegen jemanden, der reich ist, vielleicht heisst ja jemand von euch vielen Abonnenten, da ist die Chance gross, dass einer Richi heisst. Wir dürfen Oh, ich jetzt- habe gerade gehunkt. So. So, jetzt müsst ihr vielleicht noch etwas Spannendes machen. Jetzt sind die ganze Ja, nur wenn der Holz Vorlage willst abbauen am ist, hier unten liegt der Axt. Du hast gerade einen Fehler gemacht. Ja. Was? Ist eine gute Axt, wenn wir weiterbauen wollen. Ah, effizient. Wow. Was habe ich jetzt für Fehler gemacht? Oh, ja, Demo, okay. ich hat Diamantpitzhacke sogar enchanted. Toll. Toll. Soll ich mal Sand holen für das? Welchen Weg bin ich gekommen? Ja, das wäre noch geil. Burn, burn, burn. Na. Ich suche mal eine Wüste. Schiessen wir ihm den Oberschenkel weg und fressen ihn genüsslich auf. Tun wir miteinander, also tun wir zueinander porten. Oh, das wäre Oh, noch gar alles nicht. Ich würde Skelett. schon. Hey, Mann, ich mache nur einen Fehler im Bauen. Sehen wir den? Möglichst nicht. Ich würde Also, einfach nicht warpen, aber porten schon. Dömmel, Was wo ist? du Blätterli ist, was machst du? Ich blätterle, Hast du ja. mir Ich bin ein bisschen Blätterle, ja, Hunger, weisst Und Blöterle. du. Ja, Hast du Oberschenkel, ja, Zombie-Oberschenkel gefressen. Hast du noch ein bisschen, Darum hat er Tollwut, jetzt Baumgedöns. ist er am Blöd. Holz, ja, jetzt geht das Stack gefarmt. Oh ja, also. Aber ich gebe dir nichts. Ja, also, Oh. der Bau. Ah, was soll ich bauen? Bauen, also so baue ich. Also Normalholz. Mit Normalholz einfach da ein bisschen auffüllen. Ja, ich brauche beides noch. Nein, wir mit brauchen noch Deluxe vom Obi. Dem Deluxe Blättchen. Oh, was weiß Obi. Ey, Fail. So. Kraft, Kraft, Befehl. Wie ist es eigentlich mit Fenster und so? Ja, der Fabio geht jetzt Sand holen und das habe ich mir jetzt schon vorher gerade überlegt. Ich bin eben Ja, Chabo. machen wir jetzt so Viererfenster. Und ich weiss, wer der Babo ist. Aha, ja. Komm schnell schauen. Ja, so ist gut. Ich nehme noch ein bisschen Sugarcane Aber mit. ich Vielleicht würd hier sagen, nicht so jedes dritte oder jedes zweite Mal. Ja, oder hier hinten, ganz links haben wir ja noch Erde, also da können wir ja noch aber nicht ganze Fenster machen. Ah ja. Sieht aber ein bisschen wüst Ja, irgendwie aus. hier. So. Wenn wir das zweite. Oh, lol, sorry. Scheissdreck. So. Hier hinten sieht es echt geil aus. Berge. Bam, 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 bam. So, das Kuhli. Ist ja da, Kuhli. Ja, merci, Ninja. gell? Ich kann dich auch beleidigen. So. Tsch, Gang. Da Fenster rein. So. Ja, so ist gut, Jörn. So. Super. Aber zwar, warte schnell, das sieht Der auch Baum. scheiße aus, wenn hier gerade der Ding ist. Der Baum Wenn da wir hier regt nicht noch die auf. Wange machen. Willst du hier nicht noch frei machen? Gut, bitte frei machen. Wie machen wir- wir es hier? Wenn wir eigentlich da grad so anschliessend, das du weißt, so. Moment. Ich habe eine Idee. Dann setzt du die mal um. Ja, jetzt machen wir Du das willst- so. Also ja. Alles Es ist einzuhören. jetzt eben, nein, nicht, einfach weißt du, so, für, da geht es jetzt eben grad nicht auf. Und so, nachher einfach da dran. Und nachher da rundum alles so. Und dann wieder bis hier so. Also rundum so, oder? Ist gut, soll ich machen? Ja, aber hier würde ich auch noch frei machen, oder? Ja. Stärke 2. Aber dann haben wir, So. wir haben hier ein Problem. Houston, we have a problem. Das war gut gewesen. Oh, fuck. Ja, aber scheiße. Oder machen wir irgendwo noch Fensterfront oder so? An die Fronten! Ja, Lol, das war der Jönno schon gewesen. wie ein altes Ehepaar, die ganze Zeit das gleiche. Wo? Das Link, Abgesehen davon, dass ich der Fabo nicht unbedingt würde heiraten. Mo. Wäre immer nicht gerade meine erste Wahl. Weil ich bin da so hübsch. Das Spiegeli, das ich im Zimmer habe, sagt mir immer, es sei der schönste im Land. Ich mache es jeden Abend. Mit dem Spiegeli. Also, ist das der Spiegel Spiegel einfach zufällig mal. gegen ein Aufnahmegerät oder was? Ist nicht lustig. Egal. Lol, Minecraft. Minecraft, Minecraft. Hey, weißt du was? Ich mache hier, da muss auch hier weg gegen die Leiter, weil da haben wir dann genau hier unten dran ist ein Höhle-Eingang für dann in Gross Canyon. Ja, das ist super, das ist super. Hast du noch Leitern? Oder hat jemand Leitern? So, mir ist die Ja. Frage. Nicht gut, dann mache ich gerade ein bisschen. Zwar ja kein Holz mehr, das ist der Amol. Das ist der Problem. Der Pröb. So. Zack. Ja, das nimmt doch Gestalt an langsam. Aber ich würde keine Bäume auf unserem Garten, also in unserem Garten und so pflanzen. Das ist ein bisschen. Ja, immer so negativ eingestellt auf alle Sachen. Ja, ich finde es. Nein, da finde ich nein. Wer ist das schon wieder gewesen, die Frau? Unsere Frau Italienischlehrerin, Frau Unsere Frau Ananiadis. Lägerschle. Du, vielleicht schaut die unser Let's Play. Ja, der, ein lieber Gruß in dem Fall. Chancen sind gross, dass die unser Let's Play schaut. Und sie Los, ist recht Scheiße, weil- Minecraft begeistert und so. Scheiße. Ah, da. Ja, nur du da. weißt gar nicht, um was es geht, also. Ja. Oh, Was? Mist. Scheiße. Hure Fickerei da, Mann. Ja, Mann. Was schaffe ich? Zum Er ist brutal gut trainiert. Er ist brutal getrainiert, Mann. Ich will ein guter Mann zum werden. Dann müsst ihr echt mal auf YouTube "brutal getrainiert" eingeben. Dann kommt ein einigermaßen spannendes Video. Also spannend nicht, aber einfach ein Video. Ein Video. Ein einigermaßen Video kommt. Wenn du verstehst, was ich meine. Wow. So. Hacken wir da mal alles weg, dass es dann schön aussieht. Oder so. Wo haben wir Eisen? Ah, fucking Husten. Ah, sehr gut. Unsere Zaun. Hey! Unsere Wo? Kuh ist schon Hey, bin freiwillig ich im jetzt- Zaun drin. Seid ihr schon am meinen? Nein, Ja, also ich ja, habe jetzt schon da. über einen Stack Eisen. Ja, da ist gemein. Finde ich einfach gemein. Nicht fair. It's not fair. Bam, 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 Ah, jetzt muss ich da. Da über muss ich jetzt auch so noch abbauen. Scheissdreck. Ja, scheisse, wir brauchen Rüebli und Herdöpfel. Ja, brauchen wir Ich kann ja unbedingt. ein bisschen in eine Richtung laufen und zufälligerweise ein grosses Dorf finden und dort hat es eine Farm mit Herdöpfeln. Witz. Hey, wer hat da so viele Fackeln hergetan? Ich, fuck you. Fuck you. Fuck you. So. So gemacht. Ich hätte, wie Hallo heisst Jonas. so. Ich hätte Kakaobohnen dabei. Das ist doch gut. Da können wir Cookies machen. Die sind ja zum Glück nicht overpowered. Nein, sie sind wirklich nicht. Das ist etwa wie Melone. Ich finde, Ja, das ist gut, so ein Cake. So ein So ein Cake, Cake. weisst du, ein es Cake. ist Krieg. Merci. Ja, also jetzt müssen wir noch ein bisschen ausleuchten. Holz. Hat einer Holz? Ja, Oh, ich habe Holz. Müssen wir, Einigermaßen. willst du es geben, oder? Nein, ich will es nicht geben. Du bist blöd. Für was Oh, brauchst du hure es? Diss. Ja, Haus bauen. Soll ich mit Glas schreiben? Ja, dort hergeschossen. Aha, ja, super. Dort bin ich auch. Nummer 22. Ja, hä? Willst du noch grad frech werden? Ups, excuse. Also wer kostet 22? Ich muss kurz meine Maus. Ich muss kurz der Ja, du musst jetzt Laser hier eben nicht das anpassen. Fenster machen. Ja, weißt du, du musst eben noch schauen. So. Also ja, dort, wo ich habe aufgetan habe, also aufgetan. Ah, viel besser. Ja, dort kannst du Fenster rein tun. Machst du ja auch schon gut. Logisch. Fabio, du Autsch. hast dir noch eine Scheibe vergessen. Ups. Ja, kein Problem, kann ja mal passieren, gell. Wegen dem muss ich nicht traurig sein. Jetzt ist die Frage, wie viel wollen wir da vorne machen an Fenster? Ja, hier würde ich schon alles irgendwie. Jesus, Also vor- Anna, Oder wie ist vielleicht das da am Leben Eck. schön. Ja. Oder machen wir hier Türen da? Ja, hier würde die Tür, das ist gut. Das ist gut. Machen wir eine Eisentür. Jo, Ja, etwa schon. Also, dann. Ja, ich würde gleich nicht alles vorne. Das, was denn für. Oh lol, das ist Also wer von da- euch hat Cleanstone? Ah, ja, Silk Touch Pickaxe. Fabu, da hier, ja noch. Hä? Ja noch. Hier würde ich zutun. Da. Ja, und. Ja, ich habe kein Holz mehr. Ja, hier. Ja, hier. Weißt du, ich gehe als Tank Holz farmen und du verbaust einfach alles. Also hier zutun, Mensch. Ich würde. Und. Ah, Doppeltüren, das könnt ihr ja auch mal ändern sagen. Ja. Ich habe eine Machen wir so ein Doppeltür gemacht. riesen Haus und dann tun wir so ein mickriges Ja. Türchen. Ein hure Riesenhaus. Also, ist ja mal recht gross. Ich habe nicht ein Riesenhaus. Also, Wenn ich sage. Ich finde, es Mir wird ja egal, was Wir du machen findest. Dann, ah, Warte schnell, machen wir hier auch noch zu, Demo. Hier. So. Ja, macht Wenn wir das schon. Dann wir hier Fenster. Oder dann wir das gleiche wie auf. Oh, ich muss etwas fressen. Dann haben wir das gleiche wie. Friss die Kuh. Oder? Ich glaube, der Zügli fange ich langsam an. Nein, ich würde sie nicht gleich machen, wegen dem Fall. Wie willst du? Ja, eben einfach so, wenn ich da so hier und dann hier. Wie Ja, aber habt ich, ihr also, gedacht mit Räumen? Also. Oder ja, wir durch vier rein. Oder vier machen würdest wir. gut. Ich würde. Ja, ich würde zusammen einen machen. Ja, schon. Also, meine. Weißt du, Wenn mich ich schon nicht will jetzt willst mal- heiraten, Ja. Dann machen wir einen Schlafraum, einen kleinen oder so. Ja. dann können Achtung, wir Spinnen. schlafen. Weißt du was? Ich will mir einen Hunger legen. Ich gehe schnell, ich gehe das Skelett bashen. Hey, Kuh, lauf nicht da drüber. Es hat jetzt wirst getönt, du wie wenn du willst einen Hunger legen. Das ist ein Creeper. Mäh. Dann kommt noch neben die Spinnen, Mann. Die kann ich gar nicht brauchen. Schöner Anblick, gell? Schau. Was, ich bin am Melken, jetzt denkt nicht wieder falsch. Wie machst du? Ja, mit dem ganzen Körper. Ich habe und dann bewegt sich der ganze Körper. Ey, aber das spawnt ja fast kein Skelett, Mann. Aua. Ich hab noch kein Skelett gesehen. Also, ich würde sagen. Nein, Oh, da ist ein Slime. Wo? Ich habe schon 14 Slimeballs mitgenommen übrigens. Ah, also, nein, Bruder, mir ist ja nicht. also. Also. Ich würde sagen, dann wären wir hier mal bei der nächsten Folge auch mal am Ende. Ja, hier wären wir eben bei der nächsten Folge. Ja, es ist die nächste Folge, das ist nicht die Folge, das ist die nächste. Aber die ist jetzt eben auch schon fertig. Genau. Also ich habe ihn zwar nie gesehen, den Film, aber ich habe ihn gefressen. In dem Fall ist der Gast grusig. Verpiss dich! So. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Ciao.